wenn du die coolsten Chefs hast, die auch noch absolute Karnevalsfans sind, ne, ist eine Sache ein absolutes Muss. Ne? Ich glaube, das wird das coolste Karnevalskostüm, was es dieses Jahr gibt. Kleiner Sneaky, also wir brauchen das hier und es wird das Ultimative. Hier haben wir schon mal ein bisschen losgelegt, aber das geht natürlich, wir steigern noch. Wir mussten einfach noch mal mehr machen, also das heißt hier, also ich glaube, so feierst du mega gerne mit deinen Chefs Karneval.